versuchte, einen Handel mit ihnen zu schließen, als ich bemerkte, dass sie mit mir spielten. Ich konnte aber fliehen. Könnt ihr ein Todesengel für mich sein und deren Köpfe holen, bevor sie meine nehmen? Im Tausch werde ich euch von dem Handel erzählen. Okay. Kein Problem, bruh. Und das ohne jemanden anzustoßen. Musst nur schauen, das ist sneaky beaky like. Fuck! Ja, fuck! Übertrieben, hey. Okay, ab jetzt. Nicht ab, also ab jetzt, ohne jemanden anzustoßen. Soll ich dem gerade Wasser? Ah, nein. Ah, scheiß drauf, scheiß drauf. Oder? Scheiß drauf. Hey, die Fresse. Hey, Mann, haben sie alle auf mich abgesehen? Ihr wagt es, vor meinen Augen zu stehlen? Das kostet euch euren Hals. What the fuck? Okay, zurück zur Mission. I got this, I got this. Schau, wie der redet, wie der Titi. Der ist sicher von Graubünden. So, Knief, Knief! So, ja, das. So, jetzt noch zum anderen und dann ist das erledigt. Sorry. Sorry. Was jagst du mich jetzt, Mann? Ich hab kein Geld. Hau ab. Aber ich brauche doch Geld, Herr. Ich bin arm. Ja, ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. Nein, Ja, ihr versteht das nicht. Ich bin arm, Herr. Ich brauche 3,50 kann ich. 3,50. Kann ich den jetzt eigentlich einfach ankneifen, oder? Hey? An, Herr. Ich bitte euch doch nur mein Ja, ist gut. Ich hoffe, ich stress Gebt mir nicht. noch ein bisschen Geld. Ein paar Münzen. Ah, fuck it, ich mach's jetzt einfach. Nur ein paar Münzen, bitte. Run, bitch! Nein! Oh, leck doch Eier, hey. Ich muss jetzt echt kämpfen, hey. Shut the fuck. Oh, dort hinten ist er. Wow. Ah, lecker doch Eier an. 6,5 Stunden später. Hä? Warum haut der jetzt ab? Willst du mich jetzt verarschen, Mann? Der Letzte und er haut ab. Warte mal. Ja, schön. Sind sie schon tot? Nein? Was tut ihr dann hier? Fresse. Wollt ihr, dass ich sterbe? Bitte geht und kommt wieder, sobald ich sicher bin. Jawohl, Chef. Oh, nice. Jetzt geht's sneaky beaky like. Dum, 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 dum. Come on. Ah, da hol ich noch easy. Nice. Wow. Ah, jetzt ist nur noch einer irgendwie. Nein, ihr versteht das nicht. Ich bin arm, Herr. Ich brauche das Geld. Ah, du verdammte Bitch. Irgendwann später. Endlich mal, das kann nicht sein, ey. Hä? Was? Warum kann ich nicht messen? Oh, fuck life, ey. Boah, jedes Mal da hier. Also davor ist, ich mach's jetzt einfach. Fuck. Boah, GG. Okay, ich habe jetzt aufgehört aufzunehmen und jetzt drehe ich durch. Ich habe es sicher schon zwei, drei Mal nochmal probiert. Wegen behinderter Scheiß schaffe ich es nicht. Und diesmal habe ich gedacht, ich mache es von der Decke. Puh. Ich hoffe, der Scheiß funktioniert jetzt. Ey. Ey, wenn nicht. Oh. Komm schon, komm schon. Nice. Okay, wenn das jetzt funktioniert, ich schwöre, ich drehe durch. Ey. Ja, ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. Gut bleiben. Ein bisschen Geld. Come on. Perfekt. Welche Endlich, Mann, Erleichterung das zu wissen, geht's dass ich doch sicher nicht. bin. Danke, Meister. Ja, laber, Ich fertig. Versuchte, einen Handel mit den Wachen der Zitadelle zu machen, damit diese die Tore offen lassen, auch wenn der Alarm erklingt. Ich versagte. Also ist euer einziger Fluchtweg aus Richards Zitadelle die Festungsmauern herunter. Vergebt mir. Ja, aber Reiche. Oh, Richard. Also seit der letzten Mission komme ich einfach nicht weiter. Irgendwie zeigt es mir gleichzeitig alles an, gleichzeitig nichts an. Fuck you, hey. Oh. Deine Fresse. Ja, das war's. Wenn ihr mehr wollt sehen, gebt Bescheid oder auch nicht. Fuck it. Egal, macht, was ihr wollt. Ich habe jetzt angefangen mal mit dem Eis und jetzt mal schauen, wie es weitergeht. Vielleicht kommen noch andere Teile oder auch nicht. Who cares? Fuck life, bitches!